Charles Bukowski. Was willst du da sagen? Allein der Name knallt da schon. Bukowski. Peng. Da bin ich im Urlaub in Bolivien mit meinen Mädels. Ruf mal meine Mädels ab auf 3000 Meter. Steht da drin, hallo, hier ist der Max vom Club der Toten Dichter. Hast du Lust mit uns einzusingen? Bukowski? Ja, habe ich ihm zurückgeschrieben. Warum denn nicht? Ich meine, so jung kommen wir nicht mehr zusammen. Und dann haben wir die Scheibe aufgenommen. Bukowski. Lass es regnen, alright, lass es platschen, alright, lass es regnen, aufs Dach prasseln, lass sie runterregnen, die himmlische Brühe. Charles Bukowski hat Schönheit gefunden, wo sie die meisten noch nicht mal vermutet haben und auch nicht danach gesucht haben, hat mal ein Journalist geschrieben. Und wisst ihr was? Recht hat er. Es wird die ganze Nacht regnen und wir werden schlafen, verhext vom dunklen Wasser, während das Blut sich durch unser geschwächtes Leben kommt. Das Gedicht ist der einsame Favorit auf der Zielgeraden. Daran führt nichts vorbei. Es wird das Rennen machen. Das Gedicht hat gerade Renaissance. Alright, lass es leben.